Ich geb mal Gas, Mann. Ja, du halt. Date mit der Masse. Blöde Idee gewesen, Alter. Guten Morgen allerseits. Mein Name ist Schafer und heute gibt es einen neuen Vlog von mir. Und zwar gehen wir heute Aareböteln mit ein paar Kollegen. Viel Spaß. Ist nicht da. Oder der Tourist da. Ich eigentlich schon am Haus saufen. Das ist ein typischer. 2,5 Liter musst du heute Intus haben. Ich bin auf der anderen Seite der Brücke. Organisier mal. Hä? Alter, wir im falschen Ort sind. Ja. Ja, aber die nicht so viel. Ist das etwa da gewunken? Nicht, ne? Ah, es sind einfach nicht viele Leute, weißt du. Ja, ich habe so ein Sandwich gestrichen heute Morgen. Richtig, also heute Morgen um 12 Uhr. Aber das Lied ist auch noch recht geil, ja. Das ballert einfach das Lied. Also doch. Hey, Alter. Hast du gesehen? Der nu, Alter, komm. Nimm das weg, Alter. Ja. Ja, das Bier, Alter. Willst du ein neues noch? Ja, gönn dir, Alter. Ja, ist im Fall nicht schlecht. Ist nicht schlecht. Super warm. Schön, Zimmertemperatur. Das kommt Perlen. Oh, Alter. Wo ist der Admiral? Ah, der Ting ist er. Shit, oh shit. Verlorene Siech, Alter. Das ist dein Statement zu diesem Wasser. Blöde Idee gewesen, Alter. Ich geb mal Gas, Mann. Junge, du musst. Oh. Der du, Alter. Ja, zusammen. Alter, Mann, mich recht. Fäng mich so, hey, der du fick dich selber, ich geh jetzt. Ja, dann kämpft die mal rauf, dann. Dann können wir übernehmen, dann können sie zwei rein. Wär schon fair für sie. Aber nee, geil. Keine Backflip. Ich mache ein Salto. Machst du? Schon? Ja. Easy, mach einen. Aber der wird nicht schön kommen. Ja, ist schon schwierig auf so einem flexenden Boot. Kommt das gut auf so. Kommt auf den Dani rauf. Oh. Alter, schon lange kein so schönes Salto mehr gesehen. Nein. Du Idiot, Mann. Co-Admiral Topsy. Gutes Salto gewesen. Merci, merci. Ja, es geht, ja. Also, das war eigentlich eine Frage, gewesen, aber ist gut. Es geht. Mittelmässig. Ich würde so von 10. Ich würd sagen, wie findest du den Arsch dort hier? Kann man den das Ja, vorhin auch gesagt. Bro. Habe ich vorhin auch Ist der schick, oder nein? Corona! Wir wollen kein Corona! Beste Investition! Gell, ist geil? Der ganze ist echt unter Wasser bei dir, Alter. Alter, Der ist am Sweaten. Hey! Wir müssen Rechts müssen wir. Rechts. Nein, wir sind aber links. Sorry. Wir sind links, gell? Ja. Wir gehen gar nicht gut, Alter. Wir gehen, Admiral, es kommt gut. wir gehen links, Alter. Nein, nicht links. Rechts. Was, wieso rechts so? Ja, hier noch links, ja, auf jeden Fall. Nochmal weiter. Alter, das beste Pedal sind zwei Oberschenkel wie die. Horsepower 2. Noch ein bisschen halb vier. Geiler Zusatz, Alter. Geile mit den Gänsen. Da ist immer noch Wasser rausschenken. Die hat es auch schon recht genommen. Blenden sie einfach. Voice when I shout it out loud. Das Leid unnötig, unnötig. Ach, der Moves hat er drauf.